Welche Tiere sind nachts wach? Gute Nacht, Monika. Gute Nacht, Herr Günther. Komm, Schorsch, wir schlafen. Nö, ich bin doch nicht müde. Aber in der Nacht müssen alle Tiere schlafen. Keineswegs. Es gibt viele Tiere, die am Tag schlafen und in der Nacht wach bleiben. Na, die haben's aber gut. Welche Tiere sind das denn? Da, ich hab eins gesehen, das Glühwürmchen Funzel. In der Tat, Glühwürmchen fliegen in der Nacht. Oh, da schwebt ein Schatten. Ich fürchte mich. Vielleicht ist das ein Geist. Huhu. Das ist eine Fledermaus. Vor ihr brauchen wir keine Angst zu haben. Eine Fledermaus fliegt also auch in der Nacht herum. Seht doch, um die Laterne flattert ein Nachtfalter. Nachtfalter flattern ebenfalls in der Nacht. Und was ist das für ein Tier? Das ist eine Eule auf der Jagd. Auch Eulen fliegen in der Nacht. So viele Tiere sind in der Nacht unterwegs. Glühwürmchen, Fledermaus, Nachtfalter, Eule. Sie alle und noch viele andere Tiere wie Iltis, Igel oder Fuchs sind in der Nacht wach. Und Regenwürmer. Die dürfen nachts auch wach bleiben. Stimmt's, Herr Günther? Wenn ihr noch mehr Lernfilme mit der kleinen Schnecke Monika Häuschen und ihren Freunden sehen wollt, dann abonniert doch einfach unseren YouTube-Channel.